hast du mit meinem hübschen Stein gemacht? Ach, das ist alles, was dich interessiert, dein hübscher Stein? Aber dass ich mir blaue Flecken geholt habe, als ich versucht habe, ihn zu retten, ist dir egal, na toll. Zera! Also schön, versteckt euch, Freunde. Ein Baumstern, zwei Baumsterne, drei Baumsterne, vier Baumsterne. Schon wieder unser Versteck auf. Nicht gefunden. Hab ich doch. Ich hab dich da gesehen und jetzt bist du hier. Also muss ich dich auch gefunden haben. Ruby hat recht. Sie dich gefindet. Du bist dran, Zera. Japp, japp, japp. Wie kann ich dran sein, wenn ich euer Spiel gar nicht mitgespielt hab? Zera, ist alles in Ordnung? Nein. Ich habe Tria angemotzt, weil sie sich um ihren hübschen Stein mehr Sorgen gemacht hat als um mich. Warum hast du das gemacht? Ich hab's ja nicht so gemeint, aber ich war irgendwie sauer. Und warum warst du sauer? Naja, durch einen kleinen Unfall ist ihr Lieblingsstein in das schnelle Wasser gefallen. Wenn das nur ein Versehen war, dann kannst du einfach sagen, ups, ieps, und dich bei ihr entschuldigen. Was soll ich sagen? Du sagst nur, ups, ieps, ups, ieps, es war ein Versehen. Ups, ieps, ups, ups, ieps. Ups, ieps, ups, ieps, das war ein... Ups, ieps, ups, ups, ieps. Ich war ganz allein und verlor Trias Stein. Ups, ieps, ups, ieps. Ich hab laut geschrien, das war gar nicht schön. Ups, ieps, ups, ieps. Er sollte nicht ins Wasser knallen. Nein, nein. Sie war traurig, das hat ihr nicht gefallen. Ups, ieps, ups, ieps, das war ein Versehen. Ups, ieps, ups, ups, ieps. Es hat laut gekracht, du hast Mist gemacht und du kannst die Zeit nicht zurückdrehen. Dann sag, ups, ieps, ups, ieps, das war ein Versehen. Ups, ieps, ups, ups, ieps. Das war ein Versehen. Ups, ups, ieps. Ja, ja, ja. Jetzt sagst du einfach ups, ieps zu Tria und dass dir die Sache mit dem verlorenen Stein leid tut. Das ist ja schön und gut, Ducky, aber das reicht nicht aus. Ich muss noch mehr machen. Hey, wie wär's, wenn wir Tria alle Baumsterne bringen, die wir aufgehebt haben? Bevor wir bei ihrer Schlafstelle sind, hat Spike sie längst aufgegessen. Ich weiß was. Wir könnten ihr ein paar Fusselkrabbler oder ein paar Bummflieger bringen. Die hast du alle aufgefuttert. Ich weiß was. Wir können doch zur Schlucht der Glitzersteine gehen und Tria einen neuen Stein bringen. Super, ja! Petri, was ist denn los? Ich... nicht sicher, ob ich hingehen will. Wieso denn nicht? Schlucht der Glitzersteine in die Nähe von Rauchenden Berg. Ja, und?
Ich nicht mag rauchender Berg. Das ist böser Ort, viel zu rauchig. Also, das verstehe ich nicht. Was ist denn am rauchenden Berg so schlimm? Das sind großer, schwarzer Rauch, der macht die Himmel dunkel und spuckelig. Manchmal sind es da ganz schüttelig. Bizera, wenn sie stinksauer. Hm? Petri, wir machen nur einen kleinen Spaziergang am rauchenden Berg vorbei. Das wird dir Spaß machen. Das ist steinstark. Auch wenn es da manchmal bebt, Vizera, wenn sie sauer ist, muss es nicht so gruselig, Vizera, sein. Nein, nein, nein. Das war nicht so gemein. Hast du denn den rauchenden Berg überhaupt schon mal gesehen? Was denkst du denn? Von ganz weit weg. Ich wette, von nahem ist er nur halb so schlimm. Du kannst drüber wegfliegen und ihn dir ansehen. Was? Der Rauch vielleicht so dick, dass ich mir verfliege oder an irgendwas ranfliege? Ja, das wäre blöd. Also schön, dann ich bleib lieber zu Hause. Petri, hör mal. Niemand will, dass du etwas tust, wovor du Angst hast. Alles klar. Danke. Moment. Sie denken, ich ängstlich? Oh. Hey, wartet auf mir! Berg. Wow, der rauchende Berg ist ja tatsächlich ein Berg, der raucht. Manche nennen ihn auch den Krachberg, weil er manchmal Krach macht. Er macht Krach? Im Moment jedenfalls nicht. Die Schlucht der Glitzersteine ist gleich hinter dem Berg. Der rauchende Berg ist wunderschön. Ja, wirklich. Finde ich auch. Er sieht gar nicht so schlimm aus. Nicht wahr, Petri? Nein. Und die Schlucht der Glitzersteine ist gleich da drüben. Wir laufen einfach über den Rand und 1, 2, 3, fix sind wir da. Siehst du, Petri, hier gibt's nichts, wovor du Angst haben musst. Petri, nicht ängstlich, klar? Petri, keine Angst vor rauchenden Berg. Ehrlich gesagt, ich könnte auch über rauchenden Berg fliegen, wenn ich will. Huh? Petri, tu's nicht. Das musst du wirklich nicht machen. Doch, ich das machen. Alle Augen aufgesperrt. Er macht es tatsächlich. Ich es gemacht. Ich fliege über rauchenden Berg. Oh nein! Ich nicht hätte tun sollen. Jetzt der Berg sauer auf mir. Sí, sí.
vorbei. Wir haben es geschafft. Da haben wir aber Glück gehabt. Glück? Das war Unglück. Ich beinahe von Feuersteinen getroffen. Und die ganze laute Krachbumm nur meine Schuld. Wie kommst du denn auf die Idee? Rauchende Berg mag nicht Flieger. Ich ihn sauer gemacht. Das ganz schlimmes Ort. Das ist doch verrückt. Petri, dein Flug hat den Berg nicht sauer gemacht. Woher du wissen? Ich fliegen drüber, ihr macht Bumm. Ich hör auf mit Fliegen, ihr macht nicht mehr Bumm. Na ja, da ist was dran. Dann flieg einfach nicht mehr rüber und es wird nicht mehr passieren. Keine Sorge, mir nicht mehr fliegt da drüber. Mir hier kein bisschen mehr fliegt, Freunde. Hey, ich denke, wir sollten uns lieber beeilen, bevor es dunkel wird. Jetzt verstehe ich auch, warum der Ort Schlucht der Glitzersteine heißt. Seht euch das mal an! Oder den hier! Und hier ist ein ganzer Haufen! Ach, sind das viele. Ich weiß nicht, welchen ich nehmen soll. Steine liegen hier rum. Das macht Riesenspaß. Los, sag's, Ducky. Jap, jap, jap. Gute Freunde laufen um die Wette mit dem Wind. Gute Freunde, schön, dass wir zusammen sind. Ich hab einen Glitzerstein. Hier, der. Das ist der richtige. Der ist sogar noch hübscher als der, den ich verloren habe. Der ist ja noch schöner als schön. Ja, das ist er. Ja, ja, ja. Ich muss ihn nur irgendwie abkriegen. Wollen mal sehen. Oh, schnell, haltet ihn fest. Ich hab ihn. Oh, oh, ich hab ihn doch nicht. Das ist nicht gut. Nein, das alles meine Schuld. Rauchberg immer noch sauer auf mir. Stinke, stinke sauer. Wir müssen aus der Schlucht raus, bevor die fliegenden Feuersteine den Berg runterrollen und uns den Weg versperren. Zera, was machst du da? Ich bin hergekommen, um einen Glitzerstein mitzunehmen und das mache ich auch. Schnell, zurück in die Schlucht! Beeilt euch! Ich bin nicht. Oh. Hey, wo willst du hin? Oh, oh. Legt den Zahn zu, ihr Lahmdinos. Wenn wir da oben raufkommen, sind wir sicher.
wartet ihr noch? Sieh nicht so, Spike! Oh, oh je! Oh nein! Schnell rauf! Beeilt euch! Nicht stehen bleiben! Hab dir, Ducky! Oder auch nicht. Zieh dich hoch, Spike! Oh nein, nie wieder Glitzersteine. Nein, nein, nein. Petri, du musst Hilfe holen. Ich flieg hier nicht. Nein, dann wird Berg noch mehr böse. Wie böse kann er denn schon noch werden? Petri, du hast den Berg nicht sauer gemacht. Selbst wenn's so wäre, müsstest du jetzt fliegen. Du bist unsere einzige Rettung. Na schön, also gut, mir fliegt. Petri, ich weiß, du schaffst es. Ich nicht so sicher wie Ruby. Mir macht nicht Berg sauer, mir macht nicht Berg sauer, hoffentlich. Er nicht sauer? Rauchende Berg ist doch nur ganz normaler Berg. Keine Angst, Freunde, ich beeilen. Er kriegt das hin. Japp, japp, japp. Tja, jetzt müssen wir nur noch warten. Ich kann's kaum abwarten, bis wir zu Ende gewartet haben. Wartet's nur ab. Hey, pass doch auf, wo du hinstapfst. Es ist ja so still. Ich hoffe, den Kindern ist nichts passiert. Mami! Petri! Autsch! Was ist passiert, Petri? Meine Freunde brauchen Hilfe! Liegt es etwa an mir? Oder ist es plötzlich heißer geworden? Es ist irre heiß. Ich sag's nur ungern, aber ich hab Hunger. Ich wünschte, du würdest mich nicht so ansehen, wenn du das sagst. Ja, das tue ich. Japp, japp, japp. Huhu! Freunde, willkommen! Petri, du bist der Größte! Ja! Großmutter! Großvater! Wir helfen euch, Littlefoot. Na dann kommt an Bord, Kinder. Ich bring euch auf die andere Seite. Und ihr kommt mit mir. Hey, das kitzelt. Immer schön langsam, ein Schritt nach dem anderen. Tria! Rate mal, was ich für dich habe. Wir sind extra hierher gekommen, um für dich einen Glitzerstein zu suchen und... Zera, pass auf! Oh nein! Ups. Es tut mir sehr leid, Tria. Ich meine alles. Ich bin froh, dass dir nichts passiert ist. Du bist mir viel wichtiger als alle Glitzersteine zusammen. Na dann, Abmarsch nach Hause alle miteinander. Sieht aus, als müssten wir einen Umweg über den Berg gehen. Wir nicht. Wir Fliegers. Und Rauchberg sind nur ein Berg. Wer als letzter zu Hause sind, kleiner Nestling.